Müssen wir wieder rauf, Mann. Auch scheiß Decke ist viel zu tief. Wir müssen wieder essen. Was haben wir? Ah, da. Juhu. Juhu. Oh Gott, das ist lang. Rückwärts. Haha, unnötig. Okay. Okay, es geht echt lang. La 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 la. La la. Mit Singen geht schneller vorbei. Nein. Aber die Decke nervt echt. Paralalam. Und ich muss eins tiefer bauen, habe ich gewusst. Hä? Ah, okay. Crafting Table 3. So, machen wir doch schnell doch. So, machen wir schnell da. Ruckzuck. Das geht echt mega schnell. Dennis, die Maschine, nein, ein Witz. Und ja. Oh, Heilige. Ja, ihr merkt es jetzt wieder viel Heilige sagen. Ist wieder ein bisschen neues Wort von mir wieder. Also so Ausdruck wie zum Beispiel, ach, fantastisch oder Hammer oder so. Ja. Und ich sage immer ja, sehr schön. Eben ja, ich habe gesagt, mit Slenders, wenn ich dann mal eine Kamera habe, Gott, dann mache ich glaube mal Livecam. Ich werde jetzt auch noch nicht viel versprechen. Noch lange, also noch lange nicht, aber sie jetzt nicht gerade in der nächsten Zeit, nein. Eben, dann könnte sie, dass ich mal mache. Oder sogar mit Schmäh, keine Ahnung, ich muss ihn zuerst fragen. Aber ja, es ist jetzt noch nichts zum Thema. Ich weiß nicht, ob's, wenn wir so gemein, ich habe nur so eine Idee gehabt. Und ja, ist doch schön, wenn wir da Eisen finden gerade. Und Tonic noch Abbau. Und Kohle auch noch schöner, Mann. Nein, Kohle ist nicht schöner, aber ja, schön. Und ja, eben, ist eigentlich schon cool. Wir sind in Deutschland in der Ferien gewesen, also durchgefahren. Durchreist, oder? Und da ist schon der Rennstein. Sehr schön. Eben, ist eigentlich schon cool, dass man in Deutschland einfach fahren kann, was man will, man. So extrem cool, man. Wir sind so ein paar Mal 155 gefahren, 140 so, und in der Schweiz 120, 130, glaub, nein, 130 glaub nicht. Ach, so langsam irgendwie. Ist schon schön in Deutschland. 5-spurig oder so haben wir auch mal gehabt. Gigantisch. Sind wir in der Schweiz auch nicht gewöhnt, also ich nicht einmal. Und andere sehr auch nicht. Und ja, haben wir so 2 Spuren, also normalerweise, also wo ich wohne, im Bündnerland, das darf ich doch sagen, wo ich wohne. Merkt man auch sehr vielleicht, die, die auch nicht kennen. Also nein, wir können beleidigen. Ah Mann, nee. Wieder so viel. Ja, ach, fuck. Ey. Ach, wie toll. Sogar Gold noch gefunden, sehr schön. Ja, nicht Gold ist noch gut da, um nicht Ding bauen. Wie heißt der Golden Apple? Schon finde ich Gold eigentlich ein bisschen unnötig. Weil Gold einfach nicht gut ist für Werkzeuge und Rüstung und so Sachen. Boah, Mann. Eisen auch nicht. What the hell? Ja, ist gut ein Fund gewesen. Oder ist es der Eisen, wo an der Treppe war? Nein, voll nicht, gell? Sehr schön. Yeah. Gehen wir zurück. Da jetzt noch. Bitte ist vorbei. Ja, es ist vorbei. Okay, dann hat's da noch. Oh. Uah. Na komm, das langt. Ja. Das haben wir jetzt gesehen, dass ich dort das allein lasse. Und ja, ich weiß auch nicht, ich würde so gerne einmal der Hunger Games mitmachen. Ich weiß halt nicht, wie man das kann und so, weil ich ja nicht brennt bin, nichts so. Ich weiß echt nicht wie, aber ich würde sehr gerne. Und zurück nochmal zu dem Cola da. Ihr habt es nicht gesehen, das ist da liegen lassen, habe ich wollen sagen. Ein bisschen schnell geredet vielleicht. Und da gehen wir jetzt schön drauf. Machen wir nochmal zuerst einen. Weil es nie langt. Aber es ist doch sehr schön da. Meine Güte. Beautiful, beautiful. Wie man sagen in der Schule. Da kratzen ein paar ab. Ein paar Kollegen kratzen dann ab. So, egal. So, oh, wow, schon. Ja, wir brauchen mehr. Ja, wir wissen's. Haben wir kein... Nein, wir haben kein Ding mehr. What the fuck? Fail. So. So. Da brennen wir grad. Eigentlich wär's schön, wenn wir noch Brennding machen. Ja, so. Brennlager machen. Das wär auch schön. So. Machen wir ein paar Treppen wieder. Also ich sehe die nie. Das langt. Ich glaube, es langt. Geh auf, go brennen, go brennen, ich brenne, ich brenne. I burn. I burn. Oh Mann, ich brauche noch mehr, okay. Wenn du willst, bekommst du alles. Da auch, Mann. Gitzige. Also. Wow, jetzt haben wir genug Glas. Für nachher können wir es aufbewahren. Können wir noch da rein tun für nachher. Ja, da rein. So. Dann machen wir weiter. Vielleicht geht es auch so. Ja, geht fast besser. Aber so machen wir sehr auch besser, schneller Fail. Könnte mir das vorstellen. Ah nein, geht gut, geht gut. Sehr gut, Mann. What the hell? Haha, so cool. Oh Mann, jetzt ohne. Hat er nur mehr so wenig? Ja, leider. Und jetzt können wir da schnell drauf. Ja, mir wird selber schlecht. Das ist ja so mit Reben. Wenn so blablabla. Aber ja, es geht. Es muss gehen auch. Und ja, ihr kennt auch vielleicht Muckerstich, kennen Sie reden. Und ja, ich bin extrem anfällig auf die Mucke. Hey, fuck. Ey. Böser gehen, übelst, Mann. Ich hab wirklich immer wirklich 10, habe ich 10, 5 in einem Arm und so, ja. Schreibt doch, ob ihr auch viel Mucke stellt und so. Müsst ihr nicht, müsst ihr nicht, ich weiß, ist ein bisschen unnötige Frage, aber ich weiß nicht anders. Okay, ich weiß auch nicht, wieso ich drum gehe. Ich denke, komm, ist mal etwas anderes. Ja, ich habe jetzt etwas getrunken, weil ich gerade da daneben hatte. Weil ich so Durst habe. Komm mal ein bisschen schneller, Mann. Hopp, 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 hopp. Doping, Doping. Okay, nein, ist kein Doping gewesen. Fehldoping. So, alles Holzsachen sind da oben. Oh Mann, ich will so schauen, ich da nie drin. Okay. Ey, ich sag, gehen wir mal zu den coolen Dorfbewohnern. Natürlich, wenn es Nacht ist. Nein, selbst nicht. Ja, dann gehen wir pennen wieder mal. Und ja, schreibt doch mir, was ich mal reden kann im Let's Play. Weil viel keine Idee haben. Und der Creeper dort bitte. Oh, sorry, dass ich kurz ein bisschen gearbeitet habe. Sorry, das wollte ich aber nicht anfangen mit dem. Oh! Nein! Fuck, fuck, Mann. Ja, komm. Ja, Mann, kein Problem, Mann. Doch, schon ein bisschen heikel gewesen. Das nehme ich aber als Vorspann. Wo ich mit dem Creeper kämpfe oder tanze. Ich tanze mit dem Creeper. Ja. Ich habe mich verletzt. Und da ist immer das idyllische Lochli. Natürlich sind wir da ein Hundi. Ich bin Hundi-Fan. Wenn ich keine Knochen habe, bringt es mir noch sehr viel. Das war jetzt ironisch gewesen. Wenn man es vielleicht nicht hört, ich schaffe es mal nicht zum ironisch tönen. Also ich probiere es. Ja. Dorfbewohner, dort sind ich schon die erste Lampe. Oh, jetzt habe ich schon wieder gesagt, hi, nochmal, das ist auch so von mir, sorry. How are you? Yeah, man. Mir geht's sehr gut. Ah, da ist der. Not good enough, Wie viel eh? Geld willst du? Okay, ja. Okay, ja. So. Und was? Oh, nichts. Billig. Billig. Hey, Alter, ich I muss get jetzt. to build it again? Wenn ihr weniger Geld habt, wenn ihr weniger Geld. Ja, das ist verdient, Mann. Wow, okay, der hat's verdient. Der hat's I'll verdient. take care of it. Okay. Ja, der Typ da, was? Wieso macht er nicht weiter? Wieso macht du nicht weiter? Hat er keine Bäume mehr, oder was? Ah ja, machen wir kurz für ihn. I get to build it Eine again? Spitzhacke Good für enough, den eh? und eine Axt für den. Ja, bitte ruhig, danke. I serve with pleasure. Oh yeah, ja. Nein, voll nicht. So, mal kurz eine Spitzhacke für den Mr. Cool. Und eine Axt für den Mr. Schwul. Nein. Das hat sich ein bisschen gereimt. So, und so. Da ist er. Thanks für das Holz, merci. Dann wir ein bisschen Inventar wieder sortieren. Und jetzt frage ich mich echt, was der hat. Der wartet, glaube ich, auf das Holz. Und der was schafft weiter da. Kann ich das auch ordnen? Nein, das kann ich nicht ordnen. Ja, da können wir noch brauchen. Schaufel ist für ihn, ha? So. Ah, er hat eine Mine gefunden. Eine Mine. Und ja, eben, der macht wirklich kuriose Bauten. Was der. Also gehe ich lieber weg von dem da. Nicht, dass er etwas kaputt macht und so. Ja, ihr wisst schon. Ihr wisst, ihr wisst. Da. Hi ho. Ja, okay. Und der Bauarbeiter. Soll ich das anreden? Aber dass die echt nicht gefunden haben, das macht mir jetzt ein bisschen weh, ja, wirklich. Wenn ich ehrlich bin. Nein, das ist wirklich ein bisschen billig, wirklich billig, Mann. Hat er nicht gefunden, nur das. Ja, ich muss zufrieden sein mit allem, was ich habe. Ich würde sagen, gehen wir wieder zurück. Das geliebte Zuhause. Zuhause ist am schönsten. Ja, wieder mal zu der Ferien. Holland, ja. 10 Stunden gefahren mit dem Auto. Das finde ich echt hart. Aber wenn man noch viel mehr fahren kann, aber 10 Stunden. Finde ich echt hart, also 10 Stunden. Höchste Grenze finde ich, länger will ich echt nicht mehr Auto fahren. Weil Auto fahren nicht gerne haben. Ja, zum Glück kriege ich nicht schlecht. Aber mir gefällt es einfach nicht, das ist einfach ein bisschen leer und ja, natürlich schon Game mit meinem Handy und iPod. Ja, muss man fast, wenn man so langweilig hat. Yeah, man, merci. Und nochmal merci. Für mich. So, das Eisen. Das noch mehr Eisen. Und das Gold. Sehr schön. Was können wir uns machen? Spitzhacke brauche ich schon wieder, Alter. Nicht zum Glauben. Ja, machen wir so eine wieder. Was können wir eigentlich wegwerfen? Ja, das muss jetzt alles mitnehmen. Wenn wir jetzt eigentlich bauen gehen, mal unsere Monster fallen. Juhu. Steine da. Also Monster-Sachen sind da. Jetzt komischer Name, aber geht schon, geht schon. Den nehmen wir da her. Der ist so und der Bruder. Ja, nicht unbedingt. So. Ah ja, der hätte auch keinen Brötchen. Ah, verdammt, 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 verdammt. Monster sind Fedra, das sind nicht Monster, aber der ist Monster. Holzsachen. Viel, ja. Viel, ja, viel Balte. Tiersachen habe ich auch, genau. Sehr schön. Was wir alles haben, ist schon witzig, Mann. Und ja, wir gehen mal, ha? Oh, mit der Fackel, Mann. Oh, so. Alter. Das habe ich will essen, aber nicht. Ja, das lassen wir da. Und Eisen auch vergessen weg da. Egal, wir werden jetzt nicht drauf gehen in der kurzen Zeit. Kurze Zeit. Und ja, wir können ab. Nein, können wir später mal. Wenn wir zurückkommen, nicht so Bock jetzt. Haben wir Holz? Ja. Vielleicht haben wir noch etwas noch drin. Leer, Mann. Schön, schön. Also brauchen wir den nicht. Wir sagen, wo meint da der Lift? Wir sagen, meint da der Lift, da meint der Lift. Ja, ihr werdet dann erfahren, was ich für einen Lift meine. Ah, sehr spezieller Lift. Ein schöner Lift, besser. Ja, das habe ich jetzt echt wollen. Ja, ich habe jetzt brauche jetzt Wasser, dass ich runterkumpen kann, wenn ich dann noch von so. Und da ist Minecraft-Musik. Ja, wenn ich ganz von oben runterkumpe, dass ich nicht Schaden kriege. Das wäre ein bisschen kacke. Und dass ich sterbe, wäre noch blöder. Bam, bam, bam. Und Minecraft spielen wieder mit einer scheiß Tastatur. Oh Mann. Einmal brauchen wir nicht mehr. So. Und dann machen wir auch weiter. Ich weiß nicht mehr genau, welche Höhe es perfekt ist für die Creeper und Monster, dass sie runterfallen. Und durch das Skelett. Weiß ich gar nicht mehr, aber kann ich ja nachschauen. Wir werden jetzt hier nicht so weit kommen in einem Part. Also, ja, in dem Part hier. Oder machen wir, ja, ich glaube, so ist man schneller. Oder ja, so ist man schneller. Und es würde echt geil aussehen mit Optifine Mod, dass alles zusammen ist. Aber für mich ist fast ein bisschen zu der gewesen. Man hat nicht gewusst, was Glas jetzt war oder was nichts war. Das hat mich ein bisschen verwirrt. Aber vielleicht bin ich auch zu blöd gewesen. Ich weiß es nicht. So, machen wir so hoch wie wir können. Oh, ein Hühnchen, ein Hühnchen. Und ja, Skyblock kommt auch bald wieder raus, Skyblock meine ich. Kommt auch bald wieder raus. Und ich habe endlich die Regel gefunden, also bitte. Freunde euch, was wir alles müssen bauen. 15. Ja, ich tue vielleicht in die Beschreibung rein. Ich schaue noch. Nehmen wir da Erde zum Raufgehen. Hinauf mit dir! So. Machen wir so, wenn wir kommen. What the hell? Ja, wir sind recht hoch. Oh, ja, da. Oh mein Gott. Oh, getroffen. Oh, ich denke, ich verschiele. Wenn wir jetzt auf der Seite machen? Nein, auf der Seite. So.